Aber hallo. Der kimmt genau richtig. Zum Scherz bin ich uffgelegt. Drache, wenn du möchst, dann geht da oben. Da unten oben Platz. Da können wir uns austoben. Ich mein, der Goaßbock wart auch schon. Der zieht unten seine Kreise, dieser Depp. Der treibt mit dem Bären schon. Bär, halt ein bissel uff. An den Nagel den. Oh. Der Bär lebt noch. Drache, da sin mer. Wo hingehn mer? Wollen die den Depp nolaufen, oder wie? Oh. Die Bruchlandung. Die geflickte. Da kreit er rum. Wieder der Depp. Moment. Bissel frostig. Die Katastrophe. Der Drecksbär. Und der lenkt ab. Gib den Rest. Voll. Konnte nicht anders enden. Furchtlos im Zweikampf hab ich geschlagen. Diese dumme Sau. Drachenschuppen. Ich wollt da noch Depp haben. Anders mal. Da hab ich keinen Platz. Moment. Die Seele brauch ich. Wer bin ich? Was bin ich? Drachenjäger. Freigeschaltet. Du hier. Bruchturmschanze. Der Tullius. Mercer Frey, da hinten. Endir, der ist da hinten. Ich tät da ganz gern ein bissel handeln. Geh du mal. Allerdings zu später Stunde, ein bissel schwierig, du. Ich lüge nicht. Ich habe das Heulen der Werwölfe selbst gehört. Scheiße, hol zu. Die Legenden sind wahr. Wie viel ist denn? Feind in der Nähe. Welcher Feind? Das Befehl. Wir warten mal 9 Stunden. Dann sind die Bumm wieder wach. Er gefällt mir. Es ist schwierig und manchmal eintönig, aber ein guter Pfeil trifft, als hätte ihn ein wütender Gott. So, die Damen der glänzenden Gewänder. Ach, werft einen Blick darauf. Bei der Mara. Ich kunn da widder hum. Ja gut, war schon widder. Endlich. Bissje was über 8000. Immerhin. Ah, hallo. Wenn ihr in den Blauen Palast wollt, solltet ihr eure Kleidung vielleicht noch einmal überdenken. Mögen die Göttlichen euch segnen. Möge der Boden, über den euer Weg euch führt, erzittern. Die Metallbahn der Zwerge. Braucht ihr die? Hab ich eine Hose an? Schon, oder? Net einmal blamier. Draußen ist es so hell. Ich weiß nicht, wie ihr das ertragen könnt. Metallbahn, aha, da geht er. Schaden 39. Gib ich den her. Dann sparen wir 4 Kilo ein. Mehr oder weniger. Meister, da sind wir. Anscheinend haben die kaiserlichen Städte Klingen, Helme, so ziemlich alles, was ihr braucht. Da behalte ma zwei Stück. Bernstein. Brauch ich das? Eigentlich nicht, oder? Wobei, 5 Punkte. Macht das viel aus? Eigentlich nicht, oder? Haut er weg. Ihr könnt jederzeit. Dann steigen wir um auf C4. Tät ich sagen. Zurückkommen. Das. Wenn ihr Waffen oder Rüstungen braucht. Meine Schmiede macht niemals Pause. Wie schaut das aus? Was steht noch? Der Bogner. Hat der was, was ich brauch? Eigentlich nicht, oder? Sind wir bei 9000. Schon langsam. Pass auf, wir machen jetzt. Splitter, drei Stück. Wo ist der nächste? Da drüben. Florentius. Was sagst du zu dem? Bei Schorstein. Geh mal um, du. Zurück in Schorstein. Hat der was für mich? Nicht, oder? Bauernsuche. Ein Bauerngeil. So, da sollt ma am besten in die Richtung schauen. Könnt allerdings wieder Bärengebiet sei. Florentius! Wo haus ma denn? Wer ist da? Wer? Vampire! Weg da! Vampirgesindel! So, die hat er gezogen. So leicht werde ich. Lady Gur. Den mach ich fertig. Eine Drachenfähigkeit, brauch ich gar nix. Hey. Wo bin ich gut? Der fix. Die blöde Kuh bin ich. Ich kann euer Blut riechen. Ich hab mich verlangsamt. Die dumme Kuh. Warte, der Meister macht das. Wer ist der Gegner? Wer kämpft gegen sie? Das uralte Weib. Geh doch. Blöde, blöde Kuh. Gut damit. Alter. Wär noch ein bissel lästig. So, wir wollten grad in die Höhle von Florentius. Drunter oder drum? Scheiße, drum. So, das Gute ist, da kommt die Kaffee. Oh Gott. Ich hab's geahnt. Wer? Wer sonst? Wer? Das war's. Es wird euch eine Lehre sein. Den Abflug hat er gemacht. So, es gibt bestimmt irgendwo einen Trampelpfad, aber bis ich den find, bin ich rum. Weg das. Die Runwaldgrube. Wo war's denn da gegangen? Da irgendwo. Da hat er geschmaust.